Sarafina Wollny könnte nicht glücklicher sein. Erst im Juli kam ihre Tochter Hope Angel Sylvia zur Welt und machte das Familienglück komplett. Nun lüftet sie ein süßes Geheimnis um den Wonneb-Ruppen. Wie auch in ihrer ersten Schwangerschaft mit den Zwillingen Emory und Casey, hat sich Sarafina auch bei Hope Angel Sylvia vorher nicht das Geschlecht verraten lassen. So mussten sie und Peter sich natürlich auch überlegen, welchen Namen sie dem Baby geben würden, wenn es ein Junge geworden wäre. Und den hat Sarafina nun ganz offiziell verraten. Sarafina Wollny, diesen Namen hätte Hope als Junge bekommen. Wäre Hope ein Junge geworden, würde sie heute Kaleb heißen. Das teilte Sarafina Wollny nun bei Instagram mit ihren Fans. Wie die Zwillinge, hätte ein dritter Sohn also ebenso einen außergewöhnlichen Namen bekommen. Überraschend ist es aber nicht. Schließlich sind die Wollnys bekannt dafür, ihren Kids besondere Namen zu geben, allen voran Familienoberhaupt Sylvia Wollny. Die hat ihren Kids schließlich so klangvolle Vornamen wie Sarah Jane, Jeremy Pascal oder Kalanta gegeben. Und diese Tradition scheinen ihre Kids nun auch an die nächste Generation weiterzugeben.